Servus. Slavina. Holger called me like this. I'm a very emotional player and I give everything every time on the pitch. You saw me? Ja, ciao Guido. Slavina. Mein Plan ist es einfach, so Spaß zu haben mit denen und denen auch so was zu geben für die Zukunft. Es entwickelt sich gut, es wächst gut zu und ich darf jetzt zum Glück wieder die nächsten Schritte in der Reha machen. Campus Stories, let's go! Campus Stories, vamos! Campus Stories, let's go! Yes, sir! Wunderbar, dann gebt ihr die Hände. Und die Hände auf. Und dann ist zweimal gleich. Zuerst spielt Weiß gegen Rot. Das ist mein BFD, mein Bundesfreiwilligendienst. Ich mache das jetzt schon seit dem Sommer letztes Jahr, weil ich keine Schule mehr habe. Und da bin ich meistens im Büro oder bei Grundschulen und mache dann so Sportunterricht mit denen. Es macht mir eigentlich sehr viel Spaß, weil es auch so junge Kinder sind und dadurch, dass ich Geschwister habe, kann ich mich halt gut mit denen verstehen. Und ja, es macht mir eigentlich schon sehr viel Spaß. Wir sind heute am Gymnasium Neufreimann mit unserer Bewegungsförderung, die wir feierlich zusammen aktiv dieses Jahr getauft haben. Eben auch mit Wisdom, der dieses Jahr seinen Bundesfreiwilligendienst bei uns macht. Fokus von unserer Bewegungsförderung ist ein bisschen Kinder der Bewegungszeit im Alltag zu steigern und einfach den Fokus auf Spiel und Spaß legen. Wisdoms Aufgabe im Bundesfreiwilligendienst im Spitzensport eben ist vor allem hier an den Schulen und Bildungseinrichtungen in München Sportgruppen anzuleiten, gerade eben in der frühkindlichen Lebensphase mit den Kids die Sportstunde zu machen, aber eben auch bei uns in der Geschäftsstelle im Büro administrative Arbeit, gerade Mitgliederservice zum Beispiel zu übernehmen. Bei Tor wird direkt gewechselt. Also das findet meistens nach dem Training statt und mein Plan ist es einfach, so Spaß zu haben mit denen und denen auch so was zu geben für die Zukunft. Wer wurde zuerst angetippt? Ja, okay. Dann hast du gewonnen. Noch eine Runde? Ich finde sehr gut, weil am Anfang wusste ich halt nichts davon. Und als mir das dann gesagt wurde, war ich eigentlich sehr, sehr glücklich, weil ich niemals gedacht hätte, dass FC Bayern sowas macht. Und es ist einfach so auch für die Persönlichkeit, um als Mensch auch mehr zu wachsen, finde ich so welche Situationen gut, vor allem, also so welche Sachen halt gut, vor allem als junger Spieler dann auch. Seitdem wir uns das letzte Mal getroffen haben, hat sich eigentlich nicht viel verändert, außer dass ich jetzt öfters bei der U19 spiele, um Spielpraxis zu sammeln. Und das ist eigentlich gut. Ich versuche, jedes Spiel zu nutzen, um mich zu verbessern. Ich habe schon generell immer viel von mir selber verlangt, bin auch selber sehr, sehr selbstkritisch und so wie ich schon immer war, bin ich immer noch. Also ich versuche einfach immer selbstkritisch mit mir zu sein und in der nächsten Aktion dann was Besseres machen, wenn ich zum Beispiel eine schlechte Aktion hatte.
Der kann natürlich jederzeit für so einen X-Factor-Moment sorgen. Wisdom, Mike, Ögashi, der legt ab und Tor! Tor für die Bayern! Simon Zölz, 3:2, 85. Was für ein geiles Spiel macht bitte Ögashi. Ja, es war extrem schwer, weil ihm ein bisschen der Raum für seine Schnelligkeit gefehlt hat. Ich glaube, beim dritten Tor setzt er sich super durch außen und da sieht man dann immer wieder seine Qualität aufblitzen. Aber für ihn jetzt unsere Offensive war natürlich dann in Unterzahl gegen sehr tiefstehenden Gegner nicht die Räume unbedingt da, aber die Jungs haben es geduldig und gut gemacht und auch Wusi. Wir waren dreimal auf dem vierten Tor dran, können es vielleicht machen. Und dann geht der Ball ins Aus und wir lassen auch noch so vielen hinten. So ein bisschen Game-Management zu haben. Das ist das Einzige, was uns stört. So die letzte Minute, das dritte Gegentor, glaube ich, jeden von euch, wenn man Fußball liebt. Ja, können aber Emotionen dazu, nichtsdestotrotz auch ich. Wieder ein Megaset von vielen einzelnen Jungs gesehen. Und dann ist es ein Punkt, wer weiß, für was der Punkt am Ende gut ist. Ja, auch wenn er sich wie eine Niederlage anfühlt. Aber wir haben die richtig am Griff gehabt, okay, über lange Zeit. Und das ist das, wo wir darauf aufbauen müssen. Also dadurch, dass das Spieltempo bei der ersten viel schneller ist, versuche ich das auch hier bei der 19 einzubinden. Und ich versuche halt immer mutig ins 1 gegen 1 zu gehen, weil das auch meine Stärke ist. Auch wenn ich mal 2, 3 Aktionen nicht so laufen, wie ich mir das vorgestellt habe, versuche ich trotzdem bei der nächsten Aktion weiterzumachen, wie man dann gesehen hat am Ende. Im Spiel sind mir nicht so viele Aktionen gelungen, aber dann am Ende war es diese eine Aktion, dann haben wir das dritte Tor geschossen. Wir machen doch Vierer-Teams, also 4 Teams. Bei den Kindern blüht er immer total auf, wenn es um Fußball geht, ist er immer vorne mit dabei. Und ich glaube, gerade für die Kids und für ihn ist es ein großer Handicap. Ich glaube, das hat einen ganz großen Impact. Wir haben vorhin gesehen, wir waren selber ein bisschen überrascht, dass der erste schon mit dem Wisdom Mike Deko aufläuft. Also es hat auch eine Wirkung auf die Kids. Und ich glaube, jeder, der sich selber in die Situation so ein bisschen hineindenkt, das ist was ganz Besonderes. Und ein Profi schon mit in die Schule geht und hier einfach 19 Minuten lang Sport mit dem. Setz euch mal bitte hin. Setz dich mal bitte hin. Dass da einer mit meinem Trikot war, war natürlich etwas sehr, sehr Besonderes für mich, weil das halt nicht selbstverständlich ist. Und ja, es hat mich sehr, sehr glücklich gemacht und sehr gefreut. Und so welche Sachen motivieren mich halt immer mehr und mehr zu machen. Alle abklatschen, oder? Ich glaube einfach, dass es halt gut ist, so für so kleine Kinder einfach so einen motivierenden, sage ich jetzt mal, großen Bruder in dieser Situation zu haben, der halt dann einfach auch mal ein paar Tipps gibt oder einfach da ist, mit dem sie Spaß haben können. Ich glaube, das ist auf jeden Fall eine gute Sache. Das hat sich auf jeden Fall alles ganz gut in die positive Richtung entwickelt. Ich war jetzt wieder bei der Untersuchung vor ein paar Tagen und ja, also es entwickelt sich gut, es wächst gut zu und ich darf jetzt zum Glück wieder die nächsten Schritte in der Reha machen. Das ist schon nicht so cool zuzuschauen. Also natürlich sehe ich gerne meine Mannschaft spielen, aber ja, ich denke mir bei jedem Spiel, auch wenn ich Champions League gucke oder ob es jetzt die Amateure sind, ob es jetzt die Profis sind, ich denke mir einfach, ich will unbedingt wieder zurück auf den Platz und ja, ich hoffe, dass jetzt alles gut verläuft und dass ich dann auch bald wieder auf dem Platz stehen kann. Tim Binder ist für mich ein total spannender Spieler, der jetzt momentan leider auch gerade die Verletzungsproblematik hat. Ich werde wöchentlich über unsere Reha-Trainer
bzw. über unsere Physiotherapeuten informiert, wie der Entwicklungsstand ist. Ich habe letzte Woche ein Gespräch mit dem Tim gehabt, wo man sehen konnte, wie er jetzt von so einer Reha profitiert, indem er körperlich an Muskelmasse, an Kompaktheit zugenommen hat im Vergleich zur Zeit im vergangenen Herbst, als er bei uns noch gespielt hat. Er hat tatsächlich Muskelaufbau im positiven Sinne betrieben. Das heißt, für seine 1-gegen-1-Situationen, das ist ja Tim sein Spiel, besteht mit Sicherheit jetzt noch mehr Durchsetzungskraft durch die Kompaktheit. Und insofern hat er aus dieser Reha-Zeit das Bestmögliche gemacht. An der Stelle möchte ich einmal unsere Profispieler erwähnen und einfach einmal in meiner Position als U23-Trainer Danke sagen, weil ich viele Trainingseinheiten sehe und ich wirklich, wie soll ich sagen, begeistert bin oder das sehr, sehr positiv wahrnehme, wie alle Profispieler sich um die jungen Spieler kümmern, immer wieder auch Tipps geben, Hinweise geben in den Trainingseinheiten. Ich war selber auch Profi und habe viele andere Mitspieler, ältere Mitspieler kennengelernt, die genau das Gegenteilige mit mir gemacht haben als jungen Spieler. Und ich bin davon überzeugt, dass eine Entwicklung von Alex Pavlovic oder auch von Lennart Kahl jetzt oder auch jetzt die Einwechslung von Maicon Cardoso auch nur deswegen möglich ist, weil eben auf unserem Profiplatz oder die Profispieler drüben eben auch an dieser Entwicklung wie beim Alex jetzt oder beim Lennart Kahl sehr, sehr großen Anteil gehabt haben. Ich habe nur die Bilder eigentlich, die ein bisschen. Es geht's, Bro. You good? Ja. Kommst du heute? Since his injury, we miss him a lot. We are waiting for him. I think he's back soon. He's a really nice person. We are really friends. We always joke together. We always play together. I like to play with him. He's a really good player. Servus. Ein sehr lockerer Typ, immer am Lachen eigentlich. Ich habe ihn noch nie sauer gesehen. Immer aufmerksam, dribbelt gerne. I'm Guido Della Rovere. I'm Italian. I'm 18 years old. Now it's my second season here for Amatore. Ein sehr kreativer Spieler, finde ich, und ja, seine Persönlichkeit sehr gut. Also ein sehr toller Mensch. To change country was a really big choice. Was not easy in the beginning, of course. Be away from your family, your friends, and stay here alone, don't understand the language. With German, especially, that is not so easy. But now with my teammates, I have a really good relation. I speak, I think, good German and really good English, so now I feel really good. I met as well people like Javi or Bajung and Johnny. They are, I think, my best friends for now. I go to the European school with Ellen Lambe from under 19. There I do like half subjects in Italian and half in English. It's of course more difficult than in Italy for me because all the subjects in English are not so easy. But I'm trying to do my best and this is the last year. Ja, Guido ist für mich voll in der Spur. Durch das, dass er aktuell oder gerade in dem Jahr jetzt wirklich eine sehr intensive Doppelbelastung hat durchs Abiturjahr, muss man schon Verständnis haben, dass sehr viel Energie jetzt auch für die Schule, fürs Lernen und für die Prüfungen aufgebracht worden ist oder wurde und auch noch jetzt in den nächsten Wochen notwendig sein wird. Jeder, der Abitur oder Abschlussprüfungen oder in irgendeiner Form Prüfungen gemacht hat, weiß, wie belastend das ist vom Kopf her.
Und deswegen bin ich hundertprozentig davon überzeugt, wenn er dann zur nächsten Saison den erfolgreichen Schulabschluss in der Tasche haben wird, dann wird beim Guido, so wie ich es schon so oft erlebt habe, bei anderen Spielern nochmal von alleine mehr oder weniger extremer Entwicklungsschritt kommen, weil er erstens mal ausgezeichneter Fußballer, für mich Top-Fußballer ist mit überragenden Qualitäten und außerhalb des Platzes sehr, sehr angenehm, sehr wissbegierig, sehr motiviert, sehr bodenständig, mit einer tollen Familie im Hintergrund. Von daher für mich passt beim Guido de la Rovere das Gesamtpaket und ich bin davon überzeugt, dass wir von ihm einiges hören werden in der nächsten Zeit. This year right now is going really well. I'm training with first team sometimes. I can only learn from these amazing players, especially offensive players. I always look at Musiala, Olise, Luis Diaz, Harry Kane. They are amazing, and when I train with them, I always try to steal something from them. I always watch at them when we train, and I try to bring it here in the game when I play with Amateur. I'm a very emotional player, and I give everything every time on the pitch. Hermano, che pasa? Come stai? Tutto bene, te? Tutto bene, bro. Tranquillo. How was the game? Good, bro. We won 2-0. Good game, bro. I played in your position, bro. No. Michael Cardoso goal, huh? Yeah. Bundesliga debut goal, bro. Yeah, bro. He's in the prime, bro. Robert auch. Almost Doppelpack, Robert. Doppelpack Centerback is crazy. Almost, bro. He scored one goal after last minute. I did the flanke and he almost scored. I think he's a really funny person and really nice person. He come, he talk to you, he make fun with you, and I think he's Spanish, so like I feel it like I'm Italian and we are similar on what we think and what we talk about. Yeah, he's really welcome with people, so it's always beautiful to talk with him. Do you enjoy our talk? Yeah, bro, of course. I miss you, bro. Me too, bro. I see, bro. I support you. Thank you, bro. This is my Mannschaft. Thank you, bro. I'm really happy to be in this club. I'm living my best life and I have no reason to be sad. Ich habe mich eigentlich relativ schnell eingelebt. Wir die ersten 2 Wochen im Hotel gewohnt und dann eine Wohnung bekommen, in der ich jetzt eben alleine lebe. Manchmal ist mein Bruder auch da. Genau, aber ich wurde auch sehr gut von der Mannschaft aufgenommen. Es sind wirklich nur nette Leute dort. Bin ja auch zur Karnevalszeit gekommen. Das heißt, ich habe direkt den Karneval mitmachen dürfen. Das war natürlich ein besonderes Erlebnis. Genau, und jetzt ist halt der Fokus
Punkte zu machen. Aber genau, ich beobachte auch die Amateure, die zweite Mannschaft von Bayern und ja, sehe, dass er jetzt einen guten Start gehabt hat in 2026 und hoffe natürlich, dass es so weitergeht.